Ladies and Gentlemen, ich bin der Jules Dem, 27, aus dem Wallis, mache ein bisschen Musik. Er glaubt das Gute im Mensch und will mit seiner Musik genau eins: die Welt in einen friedlichen Ort verwandeln. Der Jules Dem. Seine Themen: Liebe, Frieden, Hoffnung und Glück. Meine Inspirationsquellen sind Diskussionen, Menschen, mit den Leuten etwas teilen und einfach zusammen sein. Union, something like this. Schon als Teenager hat der Jules Dem in einem Chor gesungen. Zwar eigentlich nur, weil ihm dort eine gefallen hat. Er hat sich dann aber gleich bis in die Hauptrolle von der Oper Jonas gesungen. Ganz nach dem Motto: einfach mal machen. Meine Vorbilder sind einfach Leute, die etwas aus ihrem Leben probieren zu machen, von sich selber, oder? Die etwas kreieren. Und wenn jemand weiss, wie man Sachen kreiert, dann der Jules Dem. Ohne dass der Walliser überhaupt Noten lesen kann, hat er gelernt, Gitarre spielen, Songs komponieren und hat schon jenste Live-Shows gerockt. Heute stehen bei ihm die Bandmitglieder von Bastian Baker auf der Bühne und er ist im Welschen der Mann in Sachen Soul-Pop. Ich denke, mit der Stimme bin ich langsam gut genug und musikalisch ein bisschen zu wenig. Und um das Niveau ein bisschen aufzubringen, brauche ich einfach jetzt, denke ich, Profis, die auf der Bühne keine Fehler machen. Auch wenn sein Sound so tönt, als hätte er schon immer Musiker werden wollen, hat das vor kurzem noch ganz anders ausgesehen. Eigentlich hat sich der Jules Dem für ein Psychologiestudium eingeschrieben, hat sich einen Tag vor dem Start dann aber doch für die Musik entschieden. Zum Glück, könnte man fast sagen. Heute macht der Jules Dem nämlich Soul, wo unglaublich ehrlich und deep ist. Und genau darum ist er unser SRF 3 Best Talent vom Dezember. SRF 3. Das ist Radio SRF.